Meine Damen und Herren, ich habe mich heute Nachmittag ausführlich mit den Regierungschefs und Chefinnen der Bundesländer beraten, telefonisch. Wir alle sind uns des Ernstes der Situation bewusst. Das Coronavirus breitet sich weiter mit besorgniserregender Geschwindigkeit in unserem Land aus. Wir haben heute darüber gesprochen, wie unsere Gegenmittel greifen. Und an Gegenmitteln haben wir eben noch keinen Impfstoff und keine Medikamente, sondern nur erstens die Anstrengungen, die wir unternehmen, um unser Gesundheitssystem, vor allem die Krankenhäuser, auf den zu erwartenden weiteren hohen Anstieg der Fallzahlen vorzubereiten. Und zweitens unser eigenes Verhalten. Das ist das derzeit wirksamste Mittel, das wir haben. Das bedeutet, das öffentliche Leben so weit herunterzufahren, wie es vertretbar ist, die Begegnungen der Menschen, bei denen das Virus weitergegeben werden könnte, so weit zu reduzieren wie möglich. Sie wissen, dass sich Bund und Länder zu diesem Zweck am Montag bereits auf einschneidende Maßnahmen geeinigt hatten. Und wir hatten vereinbart, dass wir an diesem Wochenende eine Zwischenbilanz ziehen werden. Heute am Sonntag stellen wir überall in Deutschland fest, unsere Städte, unser Verkehr, unser wirtschaftliches und privates Leben sehen vollkommen anders aus als noch vor einer Woche. Die überwältigende Mehrheit der Menschen hat verstanden, dass es jetzt auf jeden und jede ankommt, dass jeder und jede seinen und ihren Teil dazu beitragen kann, aber auch muss, das Virus aufzuhalten. Bevor ich Ihnen gleich im Einzelnen die erweiterten Leitlinien erläutere, auf die sich Bund und Länder heute geeinigt haben, ist es mir wichtig, mich direkt an all diejenigen zu wenden, die sich jetzt an die notwendigen Verhaltensregeln halten. Ich danke Ihnen dafür. Ich weiß, dass es Verzicht und Opfer bedeutet, wirtschaftlich wie menschlich, wenn Geschäfte schließen müssen, wenn man nicht mehr so einfach unter Leute gehen kann und was noch viel schmerzhafter ist, nicht mehr so einfach die Großeltern besuchen darf, Freunde treffen darf. Wir alle müssen darauf eine Zeit lang verzichten. Dass sich so viele an diese Verhaltensregeln halten, das berührt mich sehr. So zeigen wir Fürsorge für ältere und vorerkrankte Menschen, denn denen würde das Virus am gefährlichsten. Kurz gesagt, so retten wir Leben. Ich habe Ihnen bereits am Mittwoch gesagt, so dynamisch die Ausbreitung des Virus ist, so flexibel müssen wir unsere Maßnahmen auch immer wieder angehen. Wir müssen sozusagen in der Lage lernen, von den Experten, die der Epidemie immer neue Erkenntnisse abgewinnen, und von der Beobachtung der Wirklichkeit. Welche Maßnahmen werden reibungslos umgesetzt und wo hakt es noch? Und warum? In diesem Sinne haben sich die Bundesregierung und die Bundesländer heute verständigt, die Leitlinien für das Verhalten und für die Bewegungsfreiheit und Mobilität, an die sich alle zu halten haben, noch einmal zu erweitern. So reduzieren wir weiter konsequent öffentliches Leben und die sozialen Kontakte. Und wir sorgen dafür, dass in ganz Deutschland im Grundsatz die gleichen Regeln gelten. Viele Bürger haben uns ja deutlich wissen lassen, dass sie sich diese Klarheit auch im föderalen Staat wünschen. Jeder soll wissen, alle staatlichen Ebenen in Deutschland, der Bund, die Länder und die Kommunen, arbeiten an einem großen, ja lebenswichtigen Ziel, Zeit zu gewinnen im Kampf gegen das Virus. Und deshalb haben wir uns auf folgende Leitlinien heute, ergänzende Leitlinien verständigt, die ich Ihnen vortragen möchte. Erstens, die Bürgerinnen und Bürger werden angehalten, die Kontakte zu anderen Menschen außerhalb der Angehörigen des eigenen Hausstandes auf ein absolut nötiges Minimum zu reduzieren. Zweitens, in der Öffentlichkeit ist, wo immer möglich, zu anderen als den unter eben genannten Personen ein Mindestabstand von mindestens 1,5 Meter, besser noch 2 Meter einzuhalten. Drittens, der Aufenthalt im öffentlichen Raum ist nur alleine
mit einer weiteren im Haushalt lebenden Person, also einer weiteren im Haushalt lebenden Person oder im Kreis der Angehörigen des eigenen Hausstands gestattet. Viertens, der Weg zur Arbeit, zur Notbetreuung, Einkäufe, Arztbesuche, Teilnahme an Sitzungen, erforderlichen Terminen und Prüfungen, Hilfe für andere, individueller Sport, Bewegung an der frischen Luft sowie andere notwendige Tätigkeiten bleiben selbstverständlich weiter möglich. Fünftens, Gruppen feiernder Menschen auf öffentlichen Plätzen, in Wohnungen sowie privaten Einrichtungen sind angesichts der ernsten Lage in unserem Land inakzeptabel. Verstöße gegen die Kontaktbeschränkungen sollen von Ordnungsbehörden und der Polizei überwacht und bei Zuwiderhandlungen sanktioniert werden. Sechstens, Gastronomiebetriebe werden geschlossen. Davon ausgenommen ist die Lieferung und Abholung mitnahmefähiger Speisen für den Verzehr zu Hause. Siebentens, Dienstleistungsbetriebe im Bereich der Körperpflege wie Friseure, Kosmetikstudios, Massagepraxen, Tattoo-Studios und ähnliche Betriebe werden geschlossen, weil sie in diesem Bereich eine körperliche Nähe haben, die ja unabdingbar für die Berufsausübung ist und deshalb nicht zu den Leitlinien, die wir uns gegeben haben, passen. Medizinisch notwendige Behandlungen bleiben weiter möglich. Achtens, in allen Betrieben und insbesondere solchen mit Publikumsverkehr ist es wichtig, die Hygienevorschriften einzuhalten und wirksame Schutzmaßnahmen für Mitarbeiter und Besucher umzusetzen. Und neuntens, diese Maßnahmen sollen eine Geltungsdauer von mindestens 2 Wochen haben. Damit weiß jeder, wo immer er oder sie lebt, genau, woran er ist. Jeder soll seine Bewegungen und sein Leben für die nächsten Wochen nach diesen klaren Vorgaben organisieren. Niemand von uns, die wir in der Demokratie politische Verantwortung tragen, hat sich gewünscht, je mit solchen Regelungen vor die Bürger treten zu müssen. Ich sage aber auch, dies sind nicht einfach irgendwelche Empfehlungen des Staates, es sind Regeln, die in unser aller Interesse einzuhalten sind. Die Ordnungskräfte werden das überprüfen und wo sie Verstöße feststellen, wird es Folgen haben und Strafen geben. Ich wiederhole daher meinen dringlichen Appell an Sie alle, gerade auch an diejenigen, die sich mit der Einhaltung der Regeln in den letzten Tagen noch schwer getan haben. Bitte ziehen Sie alle mit. Tun Sie jetzt das, was richtig ist für unser Land. Zeigen Sie Vernunft und Herz. Unzählige Mitbürger arbeiten im Gesundheitssystem und halten unsere tägliche Versorgung aufrecht. Wir sollten ihnen dafür immer danken. Vor allem aber schulden wir ihnen, dass wir dem Virus so wenig Möglichkeit geben, sich auszubreiten, wie wir das irgendwie können. Es ist an diesem Tag eine große Ermutigung zu sehen, dass Millionen und Abermillionen von Menschen diesen Verzicht aus Gemeinsinn und Fürsorge für die Gefährdeten auch ganz praktisch leisten. Ich bin überzeugt, dieser Gemeinsinn, dieses Wir treten füreinander ein, wird uns alle gemeinsam durch diese schwere Zeit tragen. Herzlichen Dank. Frau Bundeskanzlerin, als Sie die Maßnahmen vorgelesen haben, haben Sie gesagt, der Aufenthalt im öffentlichen Raum ist nur alleine mit einer weiteren im Haushalt lebenden Person oder im Kreis der Angehörigen des eigenen Haushalts gestattet. Es muss doch heißen... Das ist ein Fehler. Das habe ich dann einen Fehler gemacht, dann lese ich es gleich nochmal vor, damit wir es alles richtig haben. Der Aufenthalt im öffentlichen Raum ist nur alleine mit einer weiteren nicht im Haushalt lebenden Person oder im Kreis der Angehörigen des eigenen Hausstands gestattet. Dann haben wir es nochmal ganz perfekt. Danke, ich habe aber trotzdem noch eine Frage. Und zwar gab es ja Vorschläge, die Sanktionen ganz konkret dort reinzuschreiben, etwa 25.000 € Strafandrohung, wenn nicht, aus dem Kreis der Ministerpräsidenten kamen solche Vorschläge, wenn nicht
dieses Versammlungsverbot oder Kontaktverbot sozusagen eingehalten wird oder auch die Drohung mit Freiheitsstrafen. Warum ist das nicht drin? Und es soll ja eine Auseinandersetzung gegeben haben zwischen den Ministerpräsidenten Söder und Laschet. Liegen da die Nerven blank? Also es hat eine wie immer lebendige Diskussion gegeben, das ist aber auch ganz normal. Von Strafhöhen oder Ordnungsgeldern ist heute nicht gesprochen worden, in welcher Höhe. Das hat überhaupt gar keine Rolle gespielt. Und ansonsten muss ich Ihnen sagen, es ist doch wichtig, dass wir uns darauf geeinigt haben, dass wir die Kontakte reduzieren, dass wir trotzdem den Menschen erlauben wollen, das Haus zu verlassen, dass sie rausgehen können für die notwendigen Tätigkeiten, aber eben auch, um frische Luft zu schöpfen. Das kann man in der Familie machen, mit denen, die im Hausstand leben und eben auch, wenn man alleine lebt, mit einer zweiten Person zusammen. Das wird manchmal so beschrieben, dass es sozusagen im öffentlichen Raum nur zwei Menschen zusammen sein können, außer es handelt sich um Menschen, die in einem Hausstand wohnen. Und ich glaube, das ist eine gute und richtige Regelung. Und darauf haben sich alle geeinigt. Frau Bundeskanzlerin, zwei Fragen. Das eine, haben Sie sich mit dem Ministerpräsidenten auch über die Reform des Infektionsschutzgesetzes geeinigt? Da geht es ja darum, ob der Bund in Krisenzeiten wie der jetzigen mehr Kompetenzen erhält. Da müssen ja die Bundesländer zustimmen. Und zweitens, haben Sie sich auch über wirtschaftliche Hilfsmaßnahmen verständigt? Da gibt es ja die Zusatzforderung, dass man eine Haftungsobergrenze von 100% bei Krediten übernimmt. Ich bitte mal um Verständnis. Wir haben morgen um 11 Uhr eine Kabinettssitzung. Danach werden der Bundesfinanzminister und ich Ihnen hier an dieser Stelle auch zu einem Statement zur Verfügung stehen. Die Gesetze werden erläutert werden. Wir sind noch voll im Erarbeitungsprozess und deshalb kann ich zur Ausgestaltung dieser Gesetze heute nichts sagen. Es wird kommen und die Details werden gerade noch abgestimmt. Es muss sich keiner Sorgen machen und die Überschriften heute in manchen Zeitungen waren auch vollkommen übertrieben. Also da werden wir eine gute Einigung finden, auch mit den Bundesländern. Wir haben ja eine Bundesratssondersitzung am Freitag und wir wollen natürlich, dass in dieser Bundesratssondersitzung auch die Gesetze beschlossen werden. Es wäre ja nicht besonders logisch, wenn wir im Bundestag etwas verabschieden, was anschließend vom Bundesrat nicht mitgetragen wird. Peter Thiele von der Bild-Zeitung. Herr Laschet hat heute den Begriff vom Kontaktverbot geprägt. Was halten Sie von dem Begriff und wie werden Sie, vielleicht können Sie es mal erläutern, das für sich selber ganz persönlich umsetzen in der Arbeit und in den Alltag? Und eine zweite Frage, wie erklären Sie den Bürgern, dass sie trotzdem dann einen Flickenteppich haben? Weil wir haben jetzt so ein Grundgerüst, auf das man sich gerade mal so einigen konnte. Es gab ja Streit. Und es gibt Bundesländer, die gehen deutlich weiter. Wir haben Bayern, wir haben Sachsen und wir haben Maßnahmen in den Kommunen, wie zum Beispiel Freiburg, die deutlich weitergehen. Wie erklären Sie das den Leuten? Also wir haben uns heute darauf geeinigt, dass wir die Kontakte reduzieren. Es ist ja so, dass jeder noch Kontakte haben wird, entweder mit den Menschen, mit denen er im Haushalt lebt, oder man kann einen mit nach draußen nehmen und man wird auch andere Kontakte haben, zum Beispiel übers Telefonieren oder Skypen. Also Kontakte sind ja nicht immer nur, dass man sich gegenübersteht. Zweitens glaube ich, dass im Grundgerüst das jetzt sehr, sehr ähnlich ist zwischen den einzelnen Bundesländern. Und dass ja viele Bundesländer auch noch gar nicht alles ausformuliert hatten. Aber alle Ministerpräsidenten haben heute genau diesen Leitlinien zugestimmt. Davon sind nicht alle Fallkonstellationen erfasst. Manche Verordnung wird noch sehr viel spezifischer sein. Aber dieses haben alle mitgetragen. Und ich glaube, das sind ja auch die Grundbotschaften an die Menschen. Und jetzt noch mal zu der Frage, wie ist die Auseinandersetzung oder wie wurde geredet? Es gibt natürlich Diskussionen, das ist aber bei jeder MP-Konferenz so. Wenn wir hier hinter Ihnen in dem Raum sitzen, dann geht das auch durchaus zur Sache. Das ist ja auch vernünftig. Ich meine, wir leben in einer echt schwierigen Situation. Wir beschränken viele Freiheiten, die für uns ganz selbstverständlich sind. Und dass da unterschiedliche Ideen auch eingebracht werden, das ist, finde ich, normal. Ja, schauen Sie doch mal, wie Sie hier sitzen. Gucken Sie mal, wie wir unsere Kabinettssitzung machen. Ich habe nahezu alle Termine abgesagt, in denen Menschen hierher kommen ins Kanzleramt oder in denen ich zu Menschen fahren würde. Also mein Leben hat sich auch grundsätzlich verändert und besteht im Wesentlichen aus Telefon- und Videokonferenzen. Der Europäische Rat findet nicht statt, es finden keine Reisen statt. Ich habe
fahre nirgendwo in Deutschland hin, wenn ich Besuche machen würde, sonst als Termine. Also das alles entfällt. Frau Bundeskanzlerin, vor gut einer Woche gab es ja schon mal den Versuch, dass die Länder und der Bund sich einigen auf eine einheitliche Situation. Kurz danach ist der bayerische Ministerpräsident wieder mit dem Ruf nach Verschärfungen vorgeprescht. Nehmen Sie ihm das eigentlich übel und glauben Sie, dass das Bewusstsein vorherrscht, dass das jetzt nicht mehr zu diesen Alleingängen kommt? Schauen Sie, die Lage ist sehr, sehr unterschiedlich. Wenn Sie sich allein mal die Betroffenheit der einzelnen Bundesländer anschauen, dann ist das unterschiedlich. Und wir haben die Bundesländer Bayern, Baden-Württemberg und Saarland, insbesondere in gewisser Weise auch Rheinland-Pfalz, aber die drei, die ich zuerst genannt habe, ganz besonders, in denen Grenznähe da ist, wo Nachbarländer auch bestimmte Maßnahmen ergriffen haben. Und die sind natürlich dann noch mal sensibler, weil es dann auch immer gleich zu Verwerfungen in den Pendlerverkehren und so weiter kommen kann. Und insofern geht es darum, dass wir am Montag schon gesagt haben, wir gucken uns das mal an, halten sich die Menschen dran. Ich habe das ja auch am Mittwoch als Aufruf gestartet. Ich freue mich heute, dass so viele das auch freiwillig machen. Aber es gab eben auch Situationen, deshalb haben fast alle Bundesländer auch schon übers Wochenende die Restaurants geschlossen und die Cafés, wo wir gesehen haben, dass das mit den Kontaktreduzierungen, mit den Abstandsregelungen vor allen Dingen nicht so gut eingehalten wird. Ich will vielleicht noch mal sagen, es ist das Allerwichtigste, dass die Abstandsregeln eingehalten werden. Die Frage, wenn ich draußen bin und draußen rumlaufe, ist eben ganz, ganz wichtig, Abstandsregel. Denn mit einem bestimmten Abstand reduziert sich das Infektionsrisiko nahezu auf null. Ob Sie also einen halben Meter voneinander entfernt stehen oder 1,5 Meter, macht einen riesen Unterschied, auch wenn man das vielleicht aus seinem bisherigen Leben so noch nicht gesehen hatte. Ich bedanke mich.